Hallo und herzlich willkommen beim Flauschigen Einhorn. Heute zeige ich dir, wie du den Körper für ein sitzendes Tier- oder Drachen-Amigurumi häkeln kannst. Entworfen habe ich diesen Körper für den Drachen, den ihr oben seht, aber natürlich kannst du ihn auch für jedes andere Amigurumi-Tier nutzen, wie zum Beispiel für mein Einhorn. Los geht's, und wer diesem Kanal schon länger folgt, weiß, dass das wirklich sowas wie mein persönlicher Kniff ist, damit, dass wir den Körper direkt an den Kopf anhäkeln. Wir suchen uns also eine Position, wo der Hals sitzen soll. Dann gehen wir eine Masche weiter nach rechts und dann maschst du den Faden einmal neu an. Ich mache das immer so, dass ich den Faden einmal um die feste Masche im Kopf durchziehe und dann mit einer Luftmasche fixiere. Und dann mache ich 4 feste Maschen um die festen Maschen des Kopfes herum. Also ich steche immer also vor der Masche ein in die Lücke, gehe dann um die Masche rum, hole die Nadel wieder raus, hole meinen Faden durch und mache dann meine feste Masche fertig. Das Ganze in dieser Richtung 4-mal, also 4-mal nach links. Dann wird der Kopf um 90 Grad gewendet. Schwuppdiwupp. Dann geht es 4 Maschen lang nach hinten und jetzt arbeitest du quasi rundenübergreifend. Also stichst du mal von einer Runde in die nächste, so wie du es hier siehst. Also du arbeitest nicht mehr um die einzelnen festen Maschen, sondern quasi zwischen den festen Maschen durch die Runden durch. Auch wieder 4-mal nach hinten. Dann wieder schwuppdiwupp um 90 Grad wenden. 4 Maschen nach links. Und dann natürlich auch wieder wenden. Und 4 Maschen nach vorne, bis sich dieser Kreis, dieses Quadrat schließt und du 16 feste Maschen hast. Ich nutze diese Methode übrigens so gerne, weil das einfach so sehr fest ist. Gerade für Kuscheltiere ist das ideal, weil das eben gar nicht leicht abreißen kann. Fester als jede Naht. Die letzte Masche musst du übrigens so machen, dass du wieder die erste triffst, also nicht die Luftmasche, mit der du deinen Faden fixiert hast, sondern die erste richtige Masche, sodass sich der Kreis schließt. Und fertig ist deine erste Runde. Als nächstes häkelst du 2 Runden lang feste Maschen, also 2 mal 16 feste Maschen. Wichtig ist dabei nur, dass du die richtige Anfangsmasche in der zweiten Runde findest, also nicht in die Luftmasche arbeitest, mit der du deinen Faden fixiert hast, sondern in die erste richtige feste Masche. Und dann folgst du einfach den Maschen der Vorrunde, häkelst 16 einfache Maschen in dieser Runde und dann nochmal 16 einfache Maschen in Runde 3. In der nächsten Runde verdoppelst du jede 4. Masche, also immer 3 feste Maschen häkeln und dann kommen 2 feste Maschen in die 4. Masche, dann wieder 3 feste Maschen, dann wieder eine Verdoppelung und das Ganze machst du insgesamt 4-mal, sodass du am Ende auf 20 feste Maschen kommst. In der nächsten Runde verdoppelst du dann jede 5. Masche, also immer 4 einfache feste Maschen häkeln, dann eine Verdoppelung, dann wieder 4 einfache feste Maschen und dann eine Verdoppelung, das Ganze auch wieder 4-mal, sodass du am Ende auf 24 Maschen in dieser Runde kommst. Und dann häkelst du 10 einfache Runden mit jeweils 24 festen Maschen, also 10 mal 24 feste Maschen häkeln. In der nächsten Runde häkelst du jede 3. und 4. Masche zusammen, also immer 2 feste Maschen häkeln und dann in die vordere Schlaufe der ersten Masche einstechen, dann in die vordere Schlaufe der zweiten Masche, Faden durch diese beiden Schlaufen durchholen und Faden nochmal durch die beiden neu entstandenen Schlaufen durchholen. Dann wieder 2 feste Maschen und dann wieder in die vordere Schlaufe der ersten Masche, in die vordere Schlaufe der zweiten Masche, Faden durchholen
und Faden nochmal durchholen. Das ist die unsichtbare Abnahmetechnik und das Ganze machst du 6 Mal, bis du noch 18 feste Maschen in der Runde hast. Dann ist ein guter Zeitpunkt, um den Körper auszustopfen und wie immer möglichst feststopfen und den Körper dabei auch schon ein bisschen formen. In der nächsten Runde häkelst du jede zweite und dritte Masche zusammen, also immer eine feste Masche, dann in die Vorderschlaufe der ersten Masche, vordere Schlaufe der zweiten Masche, Faden durchholen, Faden nochmal durchholen. Und das Ganze auch wieder 6 Mal, sodass du am Ende noch 12 Maschen in deiner Runde hast, also immer eine feste Masche, dann eine Abnahme und das Ganze 6 Mal. Dann empfehle ich dir noch ein bisschen nachzustopfen, damit auch das untere Ende des Körpers ordentlich festgestopft ist. Um den Körper zu schließen, häkelst du jetzt 6 Mal 2 Maschen zusammen. Natürlich auch wieder mit der unsichtbaren Technik, also einfach 6 Abnahmen häkeln. Dann kannst du den Faden abschneiden und durch die Masche durchziehen und den Körper zusammennähen. Ich mache das gerne wie folgt. Ich gehe immer in die vorderen Schlaufen der ersten 5 Maschen, die noch übrig sind. Also die letzte Masche lasse ich mir über. Dann ziehe ich den Faden fest und dann mache ich einen kleinen Knoten mit der letzten Masche, die ich mir übrig gelassen hatte. Und da kommt also ein kleiner Knoten rein. Und dann verstecke ich den Faden einfach irgendwo im Körper. Und dann kann er dort abgeschnitten werden. Und schon sind wir fertig mit dem zweiten Teil deines sitzenden Amigurumi-Drachen, dem Körper. Damit du nochmal siehst, worauf es hinausläuft, ist hier nochmal der fertige Drache. Weiter geht's im nächsten Teil mit dem Drachenschwanz. Das war's für heute. Vielen Dank fürs Zuschauen. Jetzt freue ich mich wie immer auf eure Kommentare, Likes und Shares und natürlich darauf, dass wir uns für den nächsten Teil dieser Serie hier wiedersehen. Bis dann!